vor und schießen, schießen, schießen. Hand hoch, mach deine Hand hoch. So. 5 Sekunden. Die. Jetzt los. Let's go. Müssen wieder weiter vorpushen. Passt auf, wir können jetzt schon wieder weiter. Haben wir den ersten schon? Bitte? Ist der da hinten? Also, kannst du drücken? Na? Wie schnell hat sich? Ja. Eins weiter vorne ist in unsere. Ja, das ist auch unsere. Ja, dann gehen wir runter. Jo. Willst du aufmachen? Wird weitergehen. Achtung, Kreuze. Vor uns und da. Einer kommt. Achtung. Einer raus. Einer noch oder rein. Jetzt zieh. Hast du die Tür? Hab die Kaue. Einer war aber noch rechts. Der will da nicht. Warte. Hier. Schau. Ja. Salame! Achtung! Einer links! Ah, die hat nicht ganz ausgelöst. Einer war noch. Sicher hier. Also ganz vor, ganz vor. Achtung! Basti! Basti, zurück! Bist du raus? Sehr gut. Deckt die Tür immer noch?
War im Vorraum. Achtung. Die ist in dem Raum explodiert. Du bist hinter der Wand safe. Hit! Und so, einfach hinlatschen, 5 Sekunden. Läufst dich auch kurz. Was? Renn so rum. Ja, okay, Spielende. Geil. Sauber. Ja, also. Ich muss mich noch dran gewöhnen. Ist irgendwie so viele. Aber so wie wir zwei das genommen. Ich hab hier einen draufgenommen, das ist 12. Einfach Magazin raus. Warte, komm her. Komm her. Komm mal. Immer das Magazin raus und eine Kugel ist da drin noch. Dankeschön. Passt. Hast du? Ja. Sehr schön.